Sie hatte einen wilden, pechschwarzen Lockenkopf, der so aussah, als ob er noch nie mit einem Kamm oder einer Schere in Berührung gekommen wäre. Sie hatte sehr große, wunderschöne und ebenfalls pechschwarze Augen und Füße von der gleichen Farbe, denn sie lief fast immer barfuß. Nur im Winter trug sie manchmal Schuhe, aber es waren zwei verschiedene, die nicht zusammenpassten und die außerdem viel zu groß waren. Das kam daher, dass Momo eben nichts besaß, was sie irgendwo fand oder geschenkt bekam. Ihr Rock war aus allerlei bunten Flicken zusammengenäht und reichte ihr bis auf die Fußknöchel. Darüber trug sie eine alte, viel zu weite Männerjacke, deren Ärmel an den Handgelenken umgekrempelt waren. Abschneiden wollte Momo sie nicht, weil sie vorsorglich daran dachte, dass sie ja noch wachsen würde. Und wer konnte wissen, ob sie jemals wieder eine so schöne und praktische Jacke mit so vielen Taschen finden würde. Eines Tages kamen einige Männer und Frauen aus der näheren Umgebung zu ihr und versuchten sie auszufragen. »So«, sagte einer der Männer, »hier gefällt es dir also.« »Ja«, antwortete Momo. »Und du willst hier bleiben?« »Ja, gern.« »Aber wirst du dann nirgendwo erwartet?« »Nein.« »Ich meine, musst du nicht wieder nach Hause?« »Ich bin hier zu Hause«, versicherte Momo schnell. »Wo kommst du denn her? Wer sind denn deine Eltern?«, forschte der Mann weiter. Das Kind schaute die Leute ratlos an und hob ein wenig die Schultern. »Du sagst, dass du Momo heißt, nicht wahr?« »Ja.« »Das ist ein hübscher Name, aber ich habe ihn noch nie gehört. Wer hat dir denn den Namen gegeben?« »Ich«, sagte Momo. »Du hast dich selbst so genannt?« »Ja.«